Das Reich Gottes ist nahe. Kehrt um und glaubt an das Evangelium. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit, als Jesus die vielen Menschen sah, hatte er Mitleid mit ihnen. Denn sie waren müde und erschöpft, wie Schafe, die keinen Hirten haben. Da sagte er zu seinen Jüngern: Die Ernte ist groß, aber es gibt nur wenig Arbeiter. Bittet also den Herrn der Ernte, Arbeiter für seine Ernte auszusenden. Dann rief er seine 12 Jünger zu sich und gab ihnen die Vollmacht, die unreinen Geister auszutreiben und alle Krankheiten und Leiden zu heilen. Die Namen der 12 Apostel sind: an erster Stelle Simon, genannt Petrus, und sein Bruder Andreas, dann Jakobus, der Sohn des Zebedäus, und sein Bruder Johannes, Philippus und Bartholomäus, Thomas und Matthäus der Zöllner, Jakobus, der Sohn des Alpheus, und Thaddäus, Simon Kananäus und Judas Iskariot, der ihn später verraten hat. Diese 12 sandte Jesus aus und gebot ihnen: Geht nicht zu den Heiden und betretet keine Stadt der Samariter, sondern geht zu den verlorenen Schafen des Hauses Israel. Geht und verkündet: Das Himmelreich ist nahe. Heilt Kranke, weckt Tote auf, macht Aussätzige rein, treibt Dämonen aus. Umsonst habt ihr empfangen, umsonst sollt ihr geben. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, Jesus hat Mitleid mit den Menschen. Sie sind wie Schafe, die keinen Hirten haben, innerlich verwirrt, zerstreut, keine Richtung. Einmal frisst es dort und einmal da, rennt irgendwie sinnlos herum und verlauft sich letztlich. Bis dann irgendwo in einer Gegend landet, mit dem es unvertraut ist. Und dort fliegt es dann vielleicht irgendwo die Leiten runter. Und so geht es vielen Menschen, entsprechend diesem Bild. Sie haben keinen Hirten. Sie versuchen, das Glück zu finden aufgrund ihrer Bedürfnisse, die sie stillen möchten. Auch die Religion gehört irgendwie zu den Bedürfnissen, nehmen in anderen Bedürfnissen. Und da fängt es schon einmal an. Der Glaube ist kein religiöses Bedürfnis. Der Glaube ist viel mehr. Und wenn wir das nicht begreifen, dann wird Gott für uns nie Gott sein, dann wird Gott für uns nie der Hirte sein. Weil dann sind unsere Bedürfnisse, unsere Hirten, unter die wir heute den Glauben auch einordnen. Das ist ein Problem unserer Gesellschaft. Deshalb ist auch die Religiosität vielerorts kein wirklicher Glaube. Weil Gott ist Gott. Wenn ich jetzt sage, naja, jetzt nur ein Beispiel, jetzt ist Zeit im Bild und bei der Werbung, das interessiert mich eh nicht so, da tue ich ein bisschen beten, da geht sich sicher ein Zetzel Rosenkranz aus. Eins fällt mir eh noch, weil dann habe ich ihn komplett. Gebe ich da Gott
Platz, der ihm zusteht. Ich denke wohl nicht. Das Beste muss ich ihm geben. Das, wenn ich mich den ganzen Tag schon auf sein Bild freue, jetzt als Beispiel, extra schaue ich mir das nicht an und da tue ich jetzt ordentlich beten. Weil das bringt mehr, als wenn ich das Ganze sehe. Hilft nichts. Mit dem Gebet verändere ich wirklich etwas. Dass man gerne ordentlich den Spieß umdreht. Und solche Christen kann der Herr auch senden, die einen Sinn haben für den Ernst der Lage, für die Gottlosigkeit unserer Zeit, dass es um die Wurst geht, die innerlich getrieben sind, aber nicht aus einer überheblichen, herablassenden, stolzen Einstellung, sondern aus der Hirtenliebe, aus diesem Mitleid, dem heiligsten Herzen Jesu. Deshalb verehren wir so sehr das Herz Jesu, damit wir aus seiner Kraft uns senden lassen. Und da braucht man kein großer Zauberkünstler sein. Es geht ganz einfach. Man braucht nur ein bisschen Mut, mit den Leuten reden. Und dann, dass man sich zu sagen traut, weißt was, beten wir miteinander. Ich bete für deine Nöte. Beten wir jetzt ein bisschen miteinander, je nachdem, wie weit es derjenige verträgt. Und dann beten wir so richtig selbst zu Hause. Und oft ist es so, jemand redet und redet, man betet innerlich, Herr, ich weiß gar nicht, was ich darauf sagen soll, schenk mir ein Wort. Oder soll ich nur zuhören? Vielleicht gibst du mir später ein Wort. Aber dass wir den Herrn hereinlassen in die Situation. So sind wir Gesendete des Herrn. Wenn wir merken, die Atmosphäre am Arbeitsplatz, irgendwo anders, in meinem Kretzel, wo ich lebe, oder ist erfüllt von Geiz, Neid, Zorn, ja, andere Negativität. Glaubt ihr nicht, wenn ihr beginnt zu beten, dass sich da was ändert? Das heißt, die Dämonen vertreiben. Der Exorzismus, der ist den Priestern überlassen, aber die anderen, man kann schon einiges tun. Wenn wir den Herrn wirklich hineinlassen, dann handelt er. Wenn wir Vertrauen haben. Jesus hat seine Apostel in jede Ortschaft gesandt, in die er selbst gehen wollte. Jetzt ist es soweit. Wir haben in jeder Ortschaft eine Kirche, heutzutage mehr als genug. Aber die Frage ist, ob die Menschen in diesen Kirchen das finden, was Jesus ihnen schenken möchte. Und zwar durch uns. Und ich nehme mich da als Priester auch bei der Nase, nicht nur die Gläubigen. Ich nehme mich da als Erster. Bin ich so, dass Gott durch mich das schenken kann, was er schenken möchte? Bin ich so, dass die Menschen durch mein Wirken den Herrn finden? Und so gehen wir als Station des Herrn, als Ladestation für die Seelen, als Ort des Heiles Gottes unseren Weg für die Menschen unserer Zeit. Ich wünsche euch, dass ihr das fühlt. Eure Sehnsucht, ja, ich möchte etwas tun im Namen des Herrn. Ich weiß noch nicht was, aber Herr, zeig mir den Weg. Heiligstes Herz Jesu, dir gebe ich mich hin, wirke du durch mich.
Deshalb auch, wenn Sie ein Wochenblatt schaut, das Gebet zum Herzen Jesu. Betet es vielleicht. Und am Freitag feiern wir das Hochfest des heiligen Herzen Jesu, am Samstag Herz Maria. Es geht nur darum, dass auch unsere Herzen sich dem anschließen. Amen. Vergelt's Gott.